wie wegen Wasser. Aber angenehmes Klima auf jeden Fall in Osaka. Das ist eigentlich bis jetzt am angenehmsten von allen Restaurants. Ja, die Frage war die Preis. Das ist gut angekommen. Ja. Ja, da an der Küste war so fröhlich. Oder? Was ist jetzt? Hat er sich gedreht? Ja, ja, du hast schon. Ich hab nicht gesehen, dass ich drehe. Ja, der ist schon über Riesenrad gefahren. Am Ende ist das sogar günstiger. Das ist so günstiger bestimmt. Wie gesagt, ich glaube, ich will den jetzt auch gar nicht sehen halt. Oder das auch. Wollen wir mal winken? Können wir winken machen? Ja, das sieht uns nicht. Ja, das ist nicht so. Weißt du, wo wir machen können. Das ist halt aber scheiße, da steht jetzt halt die ganze Zeit rum und wartet auf uns. Ja, Die Hälfte hast du. der fährt gleich wieder zurück, ja. Vielleicht noch bis zum nächsten Brücke oder so. Der wird dann noch versuchen. Iran. So ist halt die Kanaltour von unserem Hotel.